ist es da ein neuer kapu lieblingsparkplatz ja das machst du toll wie für dich gemacht ne ja ist das schön drin röhrig hast du da auch schon geguckt du könntest da noch eine etage höher da wäre noch mal so was ähnliches super der kapu einen tollen kapu parkplatz gefunden perfekt